Hey Leute und herzlich willkommen zu diesem neuen Video auf unserem Kanal. Heute gibt es mal ein kurzes Review zur Sender Bluetooth Tastatur. Viel Spaß! Fangen wir mit dem Design an. Die Tastatur kommt in der Farbe Space Gray, genau wie das MacBook Pro von Apple. Sie ist 42 cm lang, 12 cm breit und 0,6 cm hoch, was ganz gute Maße sind. Sie ist etwas schräg, wodurch man unserer Meinung nach besser tippen kann. Die Ränder sind relativ schmal und auch die Tasten sind sehr flach, sodass die Sendertastatur sehr dem Magic Keyboard von Apple ähnelt. Mehrere Tasten sind übrigens auch eine Mischung von einer normalen und Apple-Tastatur, da die Tastatur für Windows und auch für iOS-Systeme gedacht ist. Es handelt sich um eine Bluetooth-Tastatur. Hierbei benötigt man kein Kabel, um sie mit einem Gerät zu verbinden, was wirklich sehr praktisch ist. Es gibt auch keinen USB-Stick, also muss man die Tastatur wirklich in den Bluetooth-Einstellungen koppeln. Die Tastatur verfügt über 4 Bluetooth-Tasten, sodass man sie mit 4 Geräten gleichzeitig verbinden kann. Wenn man Fn und die entsprechende Bluetooth-Taste gedrückt hält, kann man laut der Anleitung problemlos zwischen mehreren Geräten wechseln. Klingt plausibel, bei uns hat dies aber gar nicht funktioniert. Wollten wir sie mit einem Gerät verbinden, ging das nämlich nur in den Bluetooth-Einstellungen. An der Unterseite befinden sich noch Gummipads, dass die Tastatur stabil liegt und nicht rutscht. Unserer Meinung nach der interessanteste Punkt, um die Tastatur zu kaufen, ist, dass diese beleuchtet ist. So kann man deutlich einfacher im Dunkeln arbeiten. Insgesamt gibt es 7 unterschiedliche Farben: Weiß, Grün, Blau, Gelb, Pink, Türkis und Rot. Wenn man Fn und Rollen drückt, kann man zwischen den Farben wechseln. Außerdem gibt es eine Funktion, dass sich die Farbe von alleine ändert. Man kann sie über 300 Stunden nutzen, bis man die Tastatur dann über USB-C wieder aufladen muss. Sie ist aber schnell wieder aufgeladen. Zum Zocken gibt es auf jeden Fall bessere Tastaturen. Wir benutzen sie auch nur, um am Computer zu arbeiten. Und es ist ja auch gar keine Gaming-Tastatur. Bei der Sendertastatur handelt es sich um eine sehr gute Alternative zum viel zu überteuerten Magic Keyboard, bei dem sich das Tippen aufgrund der noch flacheren Tasten etwas hochwertiger anfühlt. Ich weiß, ihr seht jetzt links die Tastatur vom MacBook, aber die ist dem Magic Keyboard wirklich sehr ähnlich. Ein negativer Punkt ist aber, dass wenn man die Tastatur länger nicht benutzt, ein kurzes Delay vorhanden ist. Das verschwindet aber auch schnell wieder. Vom Tippgefühl sind wir mit der Sendertastatur aber trotzdem sehr zufrieden. Auch wenn sie jetzt nicht gerade leise ist. Die Tastatur kostet 40 Euro, was wir im Gegensatz zum 130 Euro teuren Apple Magic Keyboard sehr angemessen finden. Deswegen haben wir sie uns auch gekauft. Insgesamt eine sehr gelungene Tastatur, die unser Setup echt wunderbar befüllt. Das war's für heute. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst uns ein Like und ein Abo da. Was haltet ihr von der Tastatur? Schreibt das unbedingt in die Kommentare. Ansonsten war's das. Mach's gut und bis bald. Ciao!